2017. Babsack Edition, Alter. Repräsent. Repräsent. Ich bin der Jerome und ich bring dir viel Pain. Wenn du nicht die Fress halsch, gibt's was auf die Zellen. Dein Mutter ist auch hässlich und dein Vater auch. Dein ganz familie ist Boden in meinem Arsch. Ich kauf mir eine Mixerie und dann besauf ich mich. Dann besuch ich noch deinen Schwächter auf dem Straßenstrich. Dann fahr ich bei dem Niggas, Schwäne betreib ihn. Dein Bruder kennt man so eine Krippe. Ah ja, so muss das Sinn. Ich bin der größte Gangster in Grusel. Ich hab die meisten Bitches und sauf die meisten Fusel. Ich bin schon mal verhaft, gehen auf den Bockbierfest. Doch ich scheiß auf die Polizei und auf de ganz recht. Mein Vater hat da Autohaus, also halt die Backe. Ich häng noch mit dem Fies rum, net mit de Kanacke. Oh, da Spacke. Weil die geben auf de Sack. Ich leb illegal und geb net Eller � protective. Besser als de Biss jau. Besser als de Biss jau Pa*** Besser als de Biss jau Pa*** Bruno Bach in Sack Besser als de Biss jau Jérôme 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 Jo, Scheiß, ich grinn Auekrebs, Alter. Mach die Musik nicht so laut. Das haben wir doch schon geklärt. Jo, sorry. Und Essen ist fertig. Kommt ihr? Ich wollte eh verschlagen, ob wir nicht eine Pause machen können. Mir tut mein Ohr ein bisschen weh. Halt die Fress. Jessica! Ich fang schon mal an. Jo, Vater, hat halt wieder ein geiles Auto gekauft. Ich fand die Gangster-Kass. Oh ja, Luxemburger mit viel Geld. Habe ich ein 911er Coupé verkauft. Gutes Geschäft. Geil, hast du die Lux abgezahlt. Du bist ein Versorger. Einer muss ja Geld ankachen für deine Stromrechnung. Jo, haben wir hier den Pool, oder was? Lenk nicht ab. Du treibst uns doch in den Ruinen. So, du bist das jetzt auch wieder. Ja, jetzt stehen wir alle da. Wir kommen saugroß raus. Grad geil geübt. Hast du Heinz vom Hasenzuchtverein schon angerufen? Der hat doch angefragt, ob ihr da auftreten wollt. Ja, klar hat er da angerufen. Jo, da. Ich bin ein Gangster und ich will doch rappen. Da auf eurem Fest. Jo, Gangster. Jo, aber nicht am Sommerfest. Da will ich noch hin. Danke. Jo, bitte. Du will ich gar nicht rappen. Wir machen nämlich die richtige Halle voll. Bis zum Rand. Jo, der kommt gleich. Der hat einen Termin gemacht. Wirklich? Such dir doch ein normales Hobby hier. Wie deine Schwester. Was für ein Hobby? Ja, was für ein Hobby. Jo, der Joe. Ich muss raus. Ist für dich, Herr Rumpf. Jo, der Joe. Bist ein geiler Hund. Gibt mal den Hund. Hi, Johannes. Halt die Fresse. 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 Frau Basha. Immer wieder eine Ehre in Ihrem Hause Gast sein zu dürfen. Ja, ja. Danke. Jo, geh mal runter. Nittiger Dress. Kompliment ans Haus. Muschel scheißen oder was? Wenn du beeinflusst, ich besser. Viel Spaß beim Fummeln, ihr Schwuchteln. Komm, wir gehen runter, bevor sie anfangen zu schlupfen. Sehr eklig. Kevin, schaff dich bei, oder schlupfen schon? Hatten Sie viel gefressen? Vielen Dank fürs Essen, Frau Basha. Ich hab einen Wahnsinnigen gezeugt. Was? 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 Ich hab uns eine Show klar gemacht. Yo, guter Mann. Geile Action. Was denn für eine Show? Auf welchem Dorffest denn? Oh, kein Dorffest, Kev Man. Ist doch noch keine richtige Show. Wie, was menschen du dann? Schwätzmo Gangster. Steht noch nicht richtig fest. Aber das wird. Da waren doch erst 13 Absagen heute. Also doch keine Show. Gott sei Dank. Das ist alles nur noch ne Frage der Zeit. Bei vier sind wir in der... Bei drei sind wir in der engeren Auswahl. Wenn die Vorwärts absagen, sind wir dran. Da werden uns eine Million Bitches an den Eiern hängen. Und Champagner. Kennen wir das Spiel? Wir haben ja Kette. Sau lecker. Wir haben überhaupt keinen Sonnen. Deine Hühner, Chicken, wir könnten das nicht machen. Das ist so... Einmal mit der Ruhe. Der Motschein hat alles im Griff. Du hast alles im Griff. Das ist so. Die Setz lässt es so. Wir müssen natürlich die Zettles klar kriegen. Klar. Beans produzieren. Elegal. Aber Dance Bitches wären auch geil. Dance Bitches. Der Mutter. Wir müssen die doch in den Start bringen. Bitte? Mit Dance Bitches. Scheiße. Noch ne Absage. Wie scheiße? Do. Do will ich jetzt aber rappen. Fahr die Kinder, Fahr die Schwule und Fahr die Scheißleid. Vielleicht auch noch für die Vogelparade. Damit die alle wissen, dass die Gegenstattel kriegt. Dass das ne Infragezeichen steht. Woher sollen die das wissen? Die kennen uns doch gar nicht. Warum kennen die uns nicht, Joe? Du musst deine Arbeit machen. Wozu bezahl ich dich dann nicht? Dann fahren wir jetzt ins Kongressium. Gehen zu diesem Bossman-Mafia-Mack. Und dann rappst du dem was vor. Und dann kriegen wir nen Auftritt. Genau. Wir gehen direkt bei die Quell, wo die Fische wohne. Das mit dem Handy du kannst du eh vergesse. Heize das, geh ich bei dem McFish ins Büro. Kackstimmungszuschreibt sich unser Akt. Das do muss ich kabe. Und er weimulte mir mein Schwanz mit Goldfarb und Glitzer an. Sonst ruf ich die Bulle. Genau. Ja! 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 Hallo, Maurice! Hallo, Maurice! Hi, Leute! Hi, Maurice! Ich schmeiß die Kacke gerade wieder an! Wir gehen jetzt zur Mafia auf die Tischkacke. Nachgrinchen goldener Schwanz. Der Joe hat einen Termin gemacht. Du hast den Mann gehört. Los, einsteigen! Wir haben einen Auftritt, Maurice. Echt? Ich war gut, Alter! Ja, Jerome! Meinst du nicht Shotgun? Jo, Shotgun! Kann ich vergessen! Puh! Sind alle angeschnallt! Bin angeschnallt! Joe, du Arsch! Arsch! Du machst das hier eh guter Mann! Jetzt schneid sich die Gangster selbst noch an! Ey, Jam Master! Jam das mal rein! Joe, nimm das weg! Das leckt mich ab! Samo, willst du mich anfechten? Wir haben das doch geklärt! Ich kann dich, J-Ro! Jetzt gibt's erstmal was auf die Ohren! Doch was? Was hören wir denn? Die Tracks! Die uns berühmt machen werden! Die Tracks! Die Tracks! Die Tracks! Die Tracks! Das ist im Weg! K-U-S-J-O-N-B-99 Ist mein Ungere steht! Fantasy, Schremsi-Better weg! Wir bringen dir viel Cain! Jeder, wo's auch hässlich ist, Kripp einfach los die Zähne! Ich denke, das muss ein Funse. Nicht mal dieses Polo. Nee, Jungs. Geht mal nach Hause und zieht euch irgendwas an, was nicht so aussieht, als ob eure Mama euch das ausgesucht hätte. Oh nein. Nicht die Gestaltung. Ihr haut gleich wieder ab. Das können wir uns doch sparen, oder? Ja? Kira! Yo, das coole Kira, was geht denn da uns? Nix geht. Ihr geht. Hallo Frau Kira. Party Kira. Das hier ist immer noch keine Kinderdisco. Halt die Fress, das coole Kira. Wir wollen nur ein bisschen Party machen. Bring mal weg von meiner Kette, sonst gibt's was auf dem Zeug. Locker dich, Kira-Boy. Nix, Kira-Boy. Wir wollen echt nix kaputt machen. Schritt zurück, Fett. Wir wollen uns zu deinem Boss zugeil haben. Genau zu deinem Boss. Wir sind die Fipp. Boah, war das Karate? Fault! Das war ein Fault! Das war ein Fault! Durch jetzt uncoole Kira. Ihr macht euch jetzt vom Acker. Wir wollen die Cops, der ist jetzt behindert. Genau, der Kevin ist jetzt behindert. War ja nur Spaß die ganze Zeit, aber jetzt ist da echter Spacko. Alter, Jerome. Mir verklare dich, jetzt musst du dein Miet bezahlen. Jerome, halt mal die Fresse jetzt. Deine Mutter halt die Fress. Du hast doch den Termin gemacht. Ich dachte, das wäre geklärt. Ich geh nur jetzt rin. Kira, wir sind schon. Alles easy. Hier ist überhaupt nix mehr easy. Jerome, jetzt komm zurück. Voll akkro, Kira. Verpisst euch. Verpisst euch. Ich kann aber besser rappen. Hходит euch im Auge. Was macht los der Finster? Ich kann sogar besser rappen. Freestyle, Alter. Das tote Kevin, der Schwach-Made, hat sich um Boxel gelossen. Schwaches Bild, Kevin. Das war ziemlich unfair. Mein Caviana kennt keinen Schmerz. Alter im Schohr omnis. Mach mal leise, Mann. Oh Scheiße! Warte wirklich, hab ich Spaß noch im Hof ohne dein Kolbeinhalt! Oh Scheiße! Yo, Scheiße! Jerome, du Hoden, kannst du wieder gar nix! Halt die Fress! Ich bekomm heut Nacht noch goldener Schwanz! Ihr sind hier nur neidisch! Oh Scheiße, noch ne Niete! Ey, Reba, nicht so von meinem Bruder! Was macht ihr da mit Kevin? Äh, Franzi? Geh mal rüber! Aber der braucht doch Blut! Kevin, was ist mit dir passiert? Als Karatekehrer ist es passiert! Die hat ne illegal geboxt, war verbott! Türsteherin hat Kevin geschlagen! Miese Faschistin! Wo tut's dir denn weh? Han hat Kevin endlich zerstört! Ich han da doch gesagt, das soll ich die Fresshalle und mach net so! Ich han's doch ahnerin gelost! Stehst du jetzt neuerdings auf Frauen, oder was? Oh, this is up great! Hättet ihr nicht gedacht, dass da noch Luft ist! Hier Kevin, ich hab deine Tabletten dabei! Ja, nimm mal ne Ibu, dann geht's dir gleich besser! Ja, lass mal gehen! Ich hab Angst, dass wir verdummen! Hey, cool bleiben Mädels! Der Abend ist doch noch jung! Onkel Joe bringt euch jetzt erstmal in den Club und dann wird geil gedenct! Achso! Weil du hier der Checker bist, stehen wir hier immer noch in der Pistgasse! Trottel! Oh, wenn ihr mich mal machen lassen! Kevin, willst du dich umbringen? Schafft ihr immer besser nach Hause? Nix gäbs! The Kevin is my colleague! Nix! Wenn der Saufe will, dann darf der erst saufe! Kevianner Ken-Ken-Schmerz! I li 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 li! Häuptling Hohensack, wir haun jetzt ab! Dann könnt ihr euch in Ruhe in eurer Friedenspfeife rumspielen! Alte! Yo, du schreib'n doof drin, Joe! Nix! Scheiße! Wie Scheiße! Das hat die Tussi da geschickt! Kleiner Abschiedskruus! Yo, geil! Hat die uns ne Kick klar gemacht! Korrekte Puppe! Cooler Move, Kim. Klipp klappt immer, Zeit zu gehen. Echt jetzt? Lass noch bleiben, sonst bringen wir den Kleinen um. Diese scheiß Tisch, die Fotze. Wenn du dem Troll auch so dumm kommst wie eben, kann das auch nicht funktionieren. Ich hätte die ausgenockt. Ich hätte die angemacht, dann wären wir jetzt drin. Die wurde von den Spacken heute halt schon angespackt. Und genau deshalb gehen wir jetzt zu mir und saufen uns ins Delirium. Ich hab keinen Bock, den ganzen Abend mit den Spassi zu verpimmeln. Aber Jessi hat sich extra dieses Kleid gekauft. Klappe halten, Abmarsch. Komm mal runter, Kim Jong. Wir können uns ja erstmal den Plan vom Horst anhören. Wenn der so scheiße ist, können wir immer noch abhauen. Den Plan vom Horst? Echt jetzt? Nur weil da Glied steht, heißt das nicht, dass wir einen Auftritt haben. Herr Wildchen, du mir sahen, ich hör immer nur Glied. Wir hauen ab und Kevin nehmen mir mit. Kevin? Nix gäbe, das ist mein Blutbruder. Ey, Ladies, das meint ihr doch nicht ernst. Mach Platz, du Zwerg. Easy, easy. Pass uns an und ich schneid dir die Nudeln ab. Pasch da, pasch da, saulecker, saugesund. Also jetzt mal locker. Leute, denkt doch mal nach. Mit der Granate hier bringe ich uns alle in den Club. Spezifiziere Granate. Pass da, weil du fast das Arsch. Schande krieg ich den Schniedel. Du hasche Mikropinnis, Jerome, denne kann man gar nicht sehen. Halt die Fresse, ich habe eine Riesedödel. Ich dachte, das wäre ein Pickel. Können wir jetzt mal alle bitte konzentrieren? Genau, der Joker muss arbeiten. Ich habe aber echt einen Riesenschwanz. Ist klar, Jerome. Ruhe! Sei ich doch schlau. Okay, Jerome, in wen lässt die da vorne rein? Wer kommt denn ins Wildschluss? Klar, natürlich, die Geilen und die Coolen, die kommen rein. Weiß jeder. Und weißt du was? Wir sind sexy und cool. Also, du bist sexy und ich cool. Sexy, cool, sexy, cool, sexy, cool. Ja, ja, wohl eher sexy, schwul, sexy, schwul. Toller Plan. Was zur Hölle? Oh. Da geht sie hin, die Vorhut. Vorhaut. Jo. Vorhaut. Wie bei den Judos, wo sie abgeschnippelt werden. Ich hans sie noch. Oh. Kenner wills Risse, Jerome. Ich muss das machen. Das musst du doch verstehen. Jetzt guck mich nicht so an. Wir sind in derselbe Position. Wir sind auch blutsverwandt. Wir sind beide Gangster. Ah, wir Gangster. Wo ist Jessi? Johannes, was ist mit Jessica? Die ist schon mal vorgegangen und checkt die Lage. Alles cool. Buh. Super toll. Was hätte ich denn machen sollen? Karate-Girat hat ja nur die Bitch reingelassen. Hey, Vorsicht, Spacko. Genau, Vorsicht, Spacko. Das ist meine Schwächter. Und ich habe jetzt keinen Bock mehr auf die Scheißwarterei. Ihr geht mal alle auf den Sack. Außer du, du bist in Ordnung. Bitte meine ich mich. Ich schau dir jetzt um, wie du Musculus vom Griechenland. Maurice, du musst dir Kevin dran. Okay, Leute, wir kriegen das irgendwie hin. Der Mojo-Meister schaltet auf Brain oder machen wir eben einen neuen Plan? Du kannst gar nichts. Du bist aber schön warm. Danke, Kevin. Mach uns doch, mach uns doch einfach ein paar Nudeln. Deiner leckeren Tomatensauce. Nee, kein Spaghetti, wir sind scheiße. Kira, du lasst uns jetzt doch hin. Schatzi, ich muss jetzt kämpfen. Mir fällt Gold in mein Schwanz, mein Glöte lächst du noch Gold, Goldschmied. Pass mal auf, ich verklopp auch Spacken. Jo, korrekt. Kira, babe, die haben mit mir gesigned. Das ist der geilste Rapper in ganz Europa. Der wupps nicht aus dem Leben. Jo, genau. Grüß der Rapper bei uns, die Kusel, Alter. Wollen die sich jetzt echt knapp 20 Euro auf den Gnom? Ich glaube, die Frau gewinnt. Ich kann die Kusel, ich kann die meisten Bitschis und sauf die meisten Kusel. Maurice, mach los! Ich bin der Jerome und du läufst uns jetzt rin. Freigetränke, Mixerie, ja, so muss das sein. Du bisch mein Kollege, du bisch die geilste Kira. Bisch stärker wie der Astronaut und auch wie der Gorilla. Der Kevin hat schon platt gemacht, das ist aber nicht schwer. Probier's mal bei Maurice, der wiet ein bisschen mehr. Der Joe, der hat den Krips, der ist der beste Planer. Der Kevin hat keinen Schmerz im Finne, wie so ein Indianer. Kevin! Es Kim und es Francesca sind ein bisschen dummer. Aber guck's dir da mal an, vor allem mal, warum. Ich hab schon geile Titten. Es Jessi hat schon rin gelass, weil es ein Häschen ist. Und später hin am Schupe legt sie dir die Klitoris. Ja, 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 ja. Okay. Dann komm mal mit. Was? Im Club, da sind schon ein paar Leute, die warten auf den DJ. Da könnt ihr jetzt mal zeigen, was ihr drauf habt. Wenn ihr geil rappt, dann bring ich euch zum Boss. Vielleicht. Wenn ihr nicht geil rappt, fliegt ihr raus. Wenn ihr euch wie Kinder benehmt, fliegt ihr raus. Und wenn ihr was kaputt macht, dann fliegt ihr auch raus. Ist das klar? Jo, geil, mir rappt ihr denn noch was vor. Gut. Jerome, mach mal locker jetzt. Wir brauchen erstmal einen Plan. Alte Plan ist das, die Danze. Ich werde sicher nicht für dich tanzen, davon träumst du vielleicht. Korrekt analysiert. Du musst einfach geil rappen. Ihr müsst einfach geil dancen, dann funzt das a. Eine Mutter muss dancen. Korrekter Gag, Franzi. Jetzt, Jerome, jetzt hör mal auf mit der Scheiße. Wenn du das verboxt, dann fliegen wir raus. Dann war's das. Mir verbockelt gar nichts. Wir sind die Crew. Bruchmübach, halt. Bruchmübach, halt. Du weicher flau, Mensch. Wenn der das verboxt, bring ich euch an. Außer du. Du bist in Ordnung. Wo ist eigentlich Jessica? Ich bin der Jerome und ich spring dir viel Pain. Und wenn du net die Fresse hast, geht's was auf die Zähne. Dein Mutter ist auch hässlich und dein Vater auch. Dein ganz familisch wohnt in meinem Arsch. Ich kaff mir eine Mixerie und dann besauf ich mich. Dann besuch ich noch deine Schwester auf dem Straßenstrich. Dann fahr ich bei den Nägels, schänen Betreffchen. Dein guter gibt mir den Nägeln bei uns, muss das Sinn. Ich bin der größte Gangster im Kusel. Ich hab die meisten Bitches und sie auf den meisten Fusel. Ich bin schon mal verhaftet, gehen auf dem Bockbierfest. Doch ich scheiße auf die Polizei und auf den ganzen Rest. Ich bin der geilste Gangster, weil mich jeder kennt. Ich kann sogar besser rappen, wie den Nifty's Hand. Mit Kevin und mit dem Show sauf ich bis zum Abfahrt. Ich bin der Jerome, mein Freund, der nenne mich ab Absack. Lauter ist die geilste Stadt, doch gehen nicht in die Nachtschicht. Du darfst mit mal schwitzen, wenn du eine geile Farbe bist. Wenn du dich benehmst, dann nehm ich dich mit hemmen. Doch machen wir dann rum und dann kannst du wieder gehen. Warum nicht? Dein sanfter Hautgeruch. Er schmeichelt mir. Jo, ihr sind alle gar behindert. Halt die Fress. Halt du die Fress? Du hast immer reagiert. Nee, Hanni schnitt. Hat sie auch nicht. Ihr habt die ganze Aktion doch nur benutzt, um eure Macho-Scheiße abzuziehen. Das stimmt doch gar nicht. Mein Plan war doch voll cool. Welcher Plan, auf dem Dancefloor rumzuspannen? Das war Breakdance. Breakdance! Du wolltest dich doch nur ausziehen. Du wolltest mich doch nur ausziehen. Nein. Am Schluss sind wir doch eh alle reingekommen. Und damit hattest du genau gar nichts zu tun. Du hast uns mit den Idioten allein gelassen. Ja, genau. Und du uns mit denne Idioten. Also, Jessi hat es ganz bestimmt nicht mit Absicht gemacht. Ey, Easy Style. Leute. Die hat uns vielleicht sitzen lassen, aber ist doch völlig egal. Wir sind reingekommen. Ist doch ziemlich geil. Jessica, du hast es schon getanzt. Und du warst eine wunderbare DJ-in. Von mir aus war eine coole Show. Ihr seid trotzdem alle behindert. Wir sind ein tolles Team. Ich hab dich so lieb. Halt die Fresse. Ei! Ja! Juuuuu! Juuuuu! Drei da oben in den Dachunds und die Jungs sind weg. K.U.S. J.B. 99 ist mein Bummre schild. Wenn das sie schrennt, schon besser weg. Dann wird dringend ihr viel mehr. Jeder, wo es auch hessisch ist, geht heut fast auf die Zähne. Fahr die in Dachunds und die Jungs sind weg. K.U.S. J.B. 99 ist mein Bummre schild. Wenn du siehst, rennst du besser weg, wir bringen dir jetzt viel Kame. Jeder, wo's auch hässlich ist, kriegt heute fast auf die Zähne. Wir sind im Club und ich hab Bock zu blutzen. Hier sind so viele geile Hühner und ich denk, das muss heute futzen. Ich schil an der Bar und guck nur na geil Brünette. Vielleicht die da hin, Alter, nee, die ist auch fett, sagte Kevin. Und ihr Dochter hat er recht, aber alter, die Pläne in der Treffe, die ist nicht schlecht. Aber die hat so ein Tag dabei, das wär dann eher nix. Ich überlehe, ob ich mal lieber einer wechs. Noch mehr Jägermeister, Alter, warum nicht? Die schwarzhaugrichter Himmel, vielleicht grinn ich die ins Bett. Die ist ein bisschen hässlich, aber das ist nicht so schlimm. Alter, die ist sauriglich, die hat eine Doppelkinn. Die ist vielleicht hart dran, dass ich jetzt doppelt sie nicht geh rüber in die Ecke und kotzt dort ewig hin. Ich kotzt alles voll geil, Alter, sauber, soff. Ich glaub, ich geh noch in de Puff. Freie Augen in der Hütte und die Jungs sind wild. K.U.S. Jörn B99 ist mein Nummer steht. Wenn es die Schränke besser weg, dann bringe dir viel Hey. Jeder, wo es auch hässlich ist, gibt heut was auf die Fame. Party in der Hütte und die Jungs sind wild. K.U.S. Jörn B99 ist mein Nummer steht. Wenn es die Schränke besser weg, dann bringe dir viel Hey. Jeder, wo es auch hässlich ist, gibt heut was auf die Fame. truth kitchen dynamisch. Scheisse ich mich die Frau, wo es auch geht.